Hallo, meine wundervollen Seelen. Schön, dass wir hier zusammenkommen zur Tagesenergie für Freitag, den 12.09.2025. Ich mich hier von Linda Giese, das Tarot der neuen Zeit, und ich bin ganz aufgeregt, ihr Lieben. Ihr wisst, dass ich immer in den Tag gehe und das hat überhaupt nichts mit mir zu tun. Also dieser Freitag, der birgt, also in diesem Freitag birgt etwas, was dich sehr aufgeregt macht. Entweder wachst du morgens auf mit einem Frühlingsgefühl, mit einem Glücksgefühl. Das ist das, was ich hier spüre. Ja, liebe Grüße an alle, die das fühlen. Und ich gratuliere euch, weil da ist wirklich einiges bei euch los. Und die anderen, da soll ich sagen, man kann dieses Gefühl fühlen. Und das ist echte Manifestation. Man kann dieses Gefühl fühlen, ohne in diesem Gefühl sein zu müssen. Manchmal ist es wirklich ein Schalter, der sich umlegt, den du umlegen kannst. Probier es einfach aus. Es funktioniert. Wenn du jetzt in der tiefen Trauer bist, dann auf einmal in die Fröhlichkeit zu gehen, das ist schwierig. Aber wenn du in einer normalen Stimmung bist, da dieses Glücksgefühl zu fühlen, dass du eben wirklich die Dinge, die Kleinigkeiten siehst, deine Tochter beim Frühstück zum Beispiel, oder dass du Urlaub planen darfst. So viele Menschen können nicht in Urlaub fahren oder fahren einfach nicht in Urlaub aus irgendwelchen Gründen. Oder weißt du, es gibt in jedem Leben etwas, wofür man wirklich dankbar und glücklich sein kann. Und hol dir dieses Gefühl hoch und dann spürst du es. Und das geht jetzt gerade bei mir im Bauch los. Ich sag's euch. Also ihr Lieben, ich habe hier von Linda Giese die Tarotkarten und ich nutze die Karten meiner Liebeslegung. Das heißt also zwei davon. Das ist einmal hier von Linda Giese das Tarot der neuen Zeit und ich nehme von Wisdom das Romance Lenormand Kartendeck. So, wir haben die 10 Kelche, die 4 Schwerter und die 9 der Stäbe. Den Ritter der Münzen, den Eremit, die Gerechtigkeit, die 8 der Münzen, die Königin der Stäbe und der Ritter der Schwerter. Unten drunter haben wir die Königin der Kelche und das bist du. Das bist du, die das Gefühl mit dem Gefühl spielen kann, würde ich fast sagen. Darum geht's gar nicht. Es geht nicht darum, irgendetwas vorzuspielen, was nicht da ist. Darum, also ich will nicht hier irgendwas deckeln, was schlecht ist, wo ich nicht drüber reden will. Nein, alles, was schlecht ist, das soll angeschaut werden. Aber tatsächlich, es geht darum, dass man sich auf das konzentriert, seinen Fokus setzt, was gut ist im Leben und dieses Glücksgefühl eben dann immer wieder hochholen. Okay, ihr Lieben, hier habe ich jetzt von Wisdom das Romance Lenormand Deck. Und wenn ihr Interesse an der Liebeslegung habt, die wirklich ganz klare Aussagen gibt, dann schreibt mich über WhatsApp an, ihr Lieben. WhatsApp ist für mich viel einfacher. Danke. Es musste so kommen, habt ihr es gesehen? Wie wenn ihr mir eine Mail schreibt. Wir haben den Klee, die positive Veränderung und die Fische. Das ist ja mal eine Kombi. Das Kreuz, den Brief und wir haben das Buch, der Ring, der Fuchs und der Blumenstrauß. Die Einladung ist es. Unten drunter haben wir den Turm. Okay, ihr Lieben, dann gehe ich mal kurz in den Tag. Also ich habe hier noch einige Karten nicht aufgedeckt, da gehe ich gleich drauf ein. Das sind die, die rausgefallen sind. Ich soll nach Lilly lesen. Nach Lilly bedeutet eine andere Reihenfolge. Nach Lilly haben wir hier das Hauptthema und um den Eremit und es ist so, als wenn jemand, der sich zurückgezogen hat, der Eremit steht für den Rückzug, für die Trennung, aber auch für die Erleuchtung, für das drüber nachdenken, über eine Situation, über das Meditieren, über ich will immer wieder sagen, über die Erleuchtung im Rückzug. Also, dass der Aha-Effekt einfach ins Leben kam, ganz unvermittelt, soll ich sagen. Ganz plötzlich hat dieser Mensch etwas verstanden, was er lange nicht verstanden hat. Und das hat er hier aufgeschrieben. Ich bin nicht sicher, ob er dir den Brief geschickt hat. In jedem Fall hat er es aufgeschrieben und er schaut auf diese Karte hier. Das ist die Karte auf die Königin der Stäbe. Das bist du. Diese Position.
ist das, was von außen kommt. Und das Buch, das offene Buch zeigt hier ganz eindeutig, die erste Seite deines neuen Kapitels ist dieser Brief. Und dennoch bin ich nicht sicher, ob er ihn schon oder überhaupt abschickt. Wir schauen jetzt mal rein, was ist denn hier? Da ist der Anker. Und der Anker steht einmal für Beruf, Berufung. Er steht aber auch für das Ankommen. Und zwar in deinem Kopf ankommen, in deiner Krone ankommen, es ist die Krönung, bei dir anzukommen und mit dir dieses Kapitel neu zu öffnen. Und das, ihr Lieben, liegt im Außen. Und ich gehe jetzt so darauf ein, weil es einfach mit dem Hauptthema jetzt zu tun hat. Dieser Eremit, der schaut auf den Anker, das kann ich gar nicht anders deuten. Wir gehen aber mal in die Vergangenheit. Und hier haben wir die Karten der ganz weiten Vergangenheit. Da schauen wir mal rein. Wir haben zum einen die drei Münzen, das ist die Lernaufgabe. Und wir haben den Buben der Schwerter. Puh, das ist gerade so brillant, diese Kombi, weil der Bube der Schwerter, die Schwerter sind die Gedanken. Der Bube ist der junge Gedanke. Das ist dieser Aha-Effekt. Das ist das, dass er etwas verstanden hatte, dass ihm etwas klar wurde. Und er hat hier diese Lernaufgabe. Schaut mal, er schaut hier auch rein. Er hat diese Lernaufgabe verstanden. Und das in Schieflage. Das heißt, er hat tatsächlich damit gearbeitet. Hier ist die Arbeiterkarte. Er hat damit gearbeitet und hat etwas ins Fließen gebracht. Das hier ist in meinen Legungen, in meiner Deutung der Rat der Engel. Und hier kommt wirklich diese Lernaufgabe, die dieser Bube der Schwerter, der kann 80 Jahre sein. Der Bube, das geht um diesen jungen Gedanken. Der hat etwas verstanden, was ihn jahrelang, ich will fast sagen, gequält hat. Und jetzt auf einmal hat er was gehört, gesehen oder ihm ist etwas zugetragen worden und auf einmal hat er das verstanden. Und das hat sein Leben verändert, weil er ja immer in Gedanken war, er war immer in diesem Missverständnis verstrickt, so soll ich sagen. Und er hat daran gearbeitet und es ist ins Fließen gekommen. Das hier ist Vergangenheit hier. Jetzt schauen wir in den letzten Schritt. Im letzten Schritt haben wir hier die Trennung und wir haben hier den Ritter der Münzen. Und der Ritter, der ist ganz eingerüstet. Von oben, von den Haarspitzen bis unten zu den Zehenspitzen. Und es ist hier eindeutig, dass er aus seiner Trennung herauskommt, aber er hat sich geschützt. Er hat überlegt, er hat hier daran gearbeitet, wie er das denn machen soll. Und dann hat er gesagt, okay, ich kann rausgehen, aber nur geschützt. Und er geht in die positive Veränderung, weil das ist das, was er spürt, das ist das, was er gerne möchte. Und diese Trennung möchte er hier zu dir jetzt auch aufgeben, aber geschützt. Und gesichert, die Münzen stehen auch für die Sicherheit. Hier habe ich aber die Sicherheit für diesen Ritter, für diesen Eremit. Und jetzt haben wir hier die Königin der Kelche. Jetzt bist du diejenige, die so gefühlvoll ist, die im Gefühl ist. Oh, ich habe Gänsehaut. Und vor allen Dingen hier mit den 10 der Kelchen und dem Glück, das ist das, was er jetzt hier mit dir erleben will. Wir haben hier die positive Veränderung. Das ist das Jetzt. Und der sieht dich auch als Königin der Kelche. Er weiß, dass du viel mehr Gefühl in deinen Fingerspitzen hast wie andere im ganzen Körper. Du bist eine hochempathische Person, weil hier geht es, du bist hier meine Hauptperson, egal ob männlich oder weiblich. Und hier habe ich wirklich diese Freude, diese Fülle, dieses Glück. Und das ist dieses Glücksgefühl, mit dem er aufwacht, wenn er an dich denkt. Aber er hat Angst und deswegen muss er sich schützen. Und dieser Schutz gibt ihm die Sicherheit und dann ist doch alles gut. Aber dieser Ritter steht
Ich habe jetzt das Bild, ich mache die Tür auf und dann steht der Ritter und der klappert an allen Ecken und Enden, weil die Rüstung so laut ist. Und das ist auch das, was er vermitteln will. Er will etwas überspielen. Er will seine Angst überspielen und er will vor allen Dingen sein Gesicht nicht direkt zeigen. Er will erstmal ein nettes Willkommen hören, bevor er die Tür vor der Nase zugeknackt bekommt. Aber hier, da höre ich die Ritterrüstung, wie sie rappelt und klappert. Und das ist der Moment, wo dieses Aufgelockerte ist. Wo dieses, du machst die Tür auf und dann, ja, du musst einfach lachen. Du kannst so böse, wie du auf diesen Menschen bist. Aber in dem Moment, wo du ihn da siehst und er rappelt und klappert und dann musst du einfach lachen. Und das ist der Moment, den er erzeugen wollte. Und das ist auch sein Schutz, weil so ist das Eis gebrochen im wahrsten Sinne des Wortes. Und dann haben wir die Situation, dann sieht er dich, du, die in den Fingerspitzen so viel Gefühl hat, die mit den Zehen der Kelchen ihm alles schenken kann, was er sich im Leben wünscht. Das höchste Glück auf Erden. Was auch deutlich ist, ist, dass wir hier 6 Münzen haben. Und die 6 der Münzen ist die Vergangenheit, ihr Lieben. Und ich habe das Gefühl, dass ich meine, wenn er vor deiner Tür steht und du musst lachen, dann kennt ihr euch. Das ist keine neue Person, weil da ist irgendetwas, wo die Stimmung erstmal aufgelockert werden muss. Und hier sind wir wieder bei meiner Geschichte, bei einer Geschichte, bei eurer Geschichte, bei unserer Geschichte, ihr Lieben. Und zwar das Buch. Das Buch, die Geschichte, die geschlossen war, die sich jetzt aber immer mehr öffnet, weil er an sich gearbeitet hat. Du machst die Tür auf, du bist die Königin der Kelche. So, und jetzt gehen wir mal in den nächsten Schritt, weil hier liegt nämlich das Karma. Ihr seid karmisch verbunden und das Karma soll jetzt ruhen. Ich habe das Gefühl, dass ihr das Karma jetzt abschließen könnt, dass ihr dieses positives und negatives Karma, aber dass ihr das negative Karma, was zwischen euch stand, dass ihr das in die Ruhe schicken könnt. Und ich weiß ja nicht, wie es euch geht, aber ich sehe in den Schwerten auch immer wieder ein Kreuz. Und hier ruht das Kreuz. Und das ist der nächste Schritt. Das heißt, ihr sprecht miteinander, ihr lacht miteinander, ihr weint miteinander und ihr könnt die Missverständnisse aus der Welt schaffen. Und nicht nur das, ihr begegnet euch ganz anders und ganz neu wieder. Und der Rat der Engel ist, es ist eine belastende Situation. Und deswegen muss dieser Ritter auch diese Rüstung anziehen und klappern und rappeln, damit ihr überhaupt widersprecht, weil sonst würdest du ihn nie reinlassen. Wenn du das jetzt immer noch nicht möchtest, dann bitteschön, ist das in Ordnung. Dein Wille steht immer an oberster Stelle. Dann mach die Tür zu und sag, es war schön, dass wir gelacht haben, aber ich bitte dich wieder zu gehen. Und dann ist es auch in Ordnung. Und dann darfst du auch mit einem guten Gefühl einfach in den Tag gehen. Aber wenn du ihn reinlässt, wenn er auf deiner Couch sitzt oder auf deinem Sessel in deinem Wohnzimmer, dann spürt ihr die Belastung, die hier zwischen euch steht. Dieser Ring steht für die Verbindung zwischen euch. Ich soll euch aber sagen, dass hier jemand steht, der, ich will fast sagen, gebrochen war, verletzt ist. Und diese Verletzung, die zeigt er dir jetzt, sie sagt er dir jetzt. Vielleicht hat er diesen Brief dabei, den er irgendwann mal geschrieben hat. Vielleicht ist das seine Art, dir zu sagen, wie es ihm geht. Weil er war verletzt. Du bist hier die Königin der Kelche. Du bist in deinem Leben, du hast es einfach nicht mitbekommen. Ich will nicht sagen, er dir egal war oder nein, er hat nicht mit dir geredet. Du hast es nicht mitbekommen. Seine Verletzungen sind für dich jetzt nach 20 Jahren komplett neu. Und jetzt kommen wir auf das, was von außen kommt. Da kommt nämlich diese Nachricht, diese Erkenntnis, dieser Mensch.
Ich bin immer noch nicht sicher, ob dieser Brief hier in dein Leben flattert. Und gerade sehe ich, wie er hier auf den Tisch flattert. Aber tatsächlich, dieser Mensch kommt zurück in dein Leben. Ob mit Brief oder ohne Brief, ob mit Geschichte oder ohne Geschichte, das weiß ich nicht. Das können wir in euren Karten schauen. Aber tatsächlich kann es ja auch sein, dass er reinkommt, ihr einen Kaffee trinkt, ihr die Missverständnisse aus der Welt schafft und dann getrennte Wege geht. Und dann ist es auch gut. Wie das Ende aussieht, das liegt an euch. Der Rat der Engel ist aber zu dem, was hier von außen kommt. Die Gerechtigkeit hilft dir. Die Gerechtigkeit, es kommt jetzt Gerechtigkeit für ihn, aber auch für dich. Und zwar ist die Gerechtigkeit, dass er dir etwas vorwirft, was du nie gemacht hast. Weil du es einfach nicht gesehen hast, weil er es dir nicht gesagt hat. Es ist aber auch die Gerechtigkeit für ihn, weil er jetzt mit dir widersprechen kann, weil er die Missverständnisse aus der Welt schaffen kann. Hier, das ist genau die Situation. Hier ist der Fuchs, der Gans das Genick bricht. Und genau das ist hier passiert. Das ist seine Situation. Aber du hast es nicht gemerkt. Und die Gerechtigkeit ist die geistige Welt, ist die Welt von oben, die jetzt sagt, ich mache jetzt die Augenbinde weg und wir nehmen einen Ausgleich. Es kommt jetzt der Ausgleich auf die Waage. Und ihr Lieben, jetzt haben wir hier haben wir den Ritter der Münzen, der Ritter, der sich geschützt hat, der die Sicherheit gebraucht hat, der jetzt umdenkt. Oh, ich muss gerade was trinken. Ja, ich soll es vielleicht noch nicht sagen. Ich soll vielleicht erst noch was anderes sagen. Also, ich gehe noch mal rein. Vielleicht fehlt ja da noch was. Also, ihr wisst, die Schwerter, okay, die Schwerter stehen für die Gedanken. Und dieser Ritter, der sich hier geschützt hat, der vor dir steht und der nur durch seinen Augenschlitz dich ansehen kann und der so angstvoll ist, der denkt jetzt um. Und zwar, was denkt er um? Schaut es euch an. Das Karma, das Kreuz. Und aus dieser Situation heraus kommt eine neue Einladung. Und ich spüre hier wirklich, dass das sein Weg ist, der hier heute liegt, den du aber wissen musst, weil es ist wichtig, wie du reagierst, weil das kann dich ins Glück führen. Ich will nicht sagen, das muss, aber bei einigen ist es so, bei anderen ist es nicht so. Und er ist derjenige, der so angstvoll ist, sehr, sehr angstvoll. Diese Einladung, die hier kommt mit der Nummer 9, ist der Abschluss. Der Abschluss von eurer karmischen Verbindung, von eurem karmischen Weg bis dahin. Hier kippt das Karma von negativ in positiv. Sehr positiv, sehr, sehr positiv. Und ich soll es wirklich betonen, bis ans Lebensende. Das ist eine ganz spannende Legung, wenn die Geschichte auch diejenige ist, die ich schon ganz oft und sehr lange erzähle, aber die Energie, die hier liegt, alleine diese 5 Karten hier, die erzählen die Geschichte, wie es heute ist und wie es morgen weitergeht. Dieses Buch ist geöffnet. Es ist einfach jetzt schon geöffnet, indem er die Zeilen geschrieben hat, indem er es hier verstanden hat. In dem Moment hat sich das Buch geöffnet und ich habe das Gefühl, dass du das überhaupt nicht mitbekommen hast, dass das Buch hinter dir liegt und es ist ein großes Buch, so groß wie mein Tisch und es öffnet sich und es macht auch Geräusche beim Öffnen, weil es so lange geschlossen war. Aber tatsächlich, diese Geschichte hat schon neu begonnen. Vielleicht gab es schon zarte Kontakte zwischen euch. Das ist das, was ich auch immer wieder spüre. Entweder ein Mailkontakt oder vielleicht schon mal einen Kaffee trinken. In jedem Fall geht es jetzt in das nächste Kapitel. Ich wünsche euch ein wundervolles Wochenende. Wir schauen gleich in die Wochenenergie für nächste Woche und da freue ich mich drauf. Ihr wisst, ich freue mich immer auf euch.
Schenkt mir ein Like und schenkt mir ein Hype, ihr Lieben. Schenkt mir ein Herz und einen Kommentar. Es würde mich sehr freuen. Vielen lieben Dank, dass es euch gibt. Macht's gut. Ciao.